Hallo Freunde des Handwerks, mein Name ist Albert Schmidt von Meyer Handwerkerbedarf. Heute möchte ich euch den Anschluss am Kamin zeigen. Das bedeutet, wie gehe ich in der Fläche zum Kamin hin, über den Kamin drüber und wie mache ich alles fest. Wenn es euch interessiert, abonniert gerne unseren Kanal.